Esther saß auf den Stufen des bescheidenen, improvisierten Hauses und ließ die Tränen leise über ihre Wangen rollen. Sie versuchte, keine Aufmerksamkeit auf sich zu ziehen, vor allem nicht die ihrer älteren Brüder, die ständig über sie spotteten. Die einzige liebevolle Verbindung hatte sie zu ihrem kleinen Bruder Pedro, um den sie sich unermüdlich kümmerte, wenn die Mutter arbeiten musste. Esthers Mutter arbeitete in 2 Jobs, weil der Vater oft trank und sich das Gehalt seiner Frau aneignete, was das Leben für alle immer schwieriger machte. Esther verspürte eine tiefe Zuneigung zu ihrer Mutter und auch zu Pedro, aber sie empfand nur Abneigung gegenüber ihrem Vater und den älteren Brüdern, die ihm nacheiferten. Die Familie wohnte am Stadtrand und das Mädchen musste sehr früh aufstehen, um rechtzeitig zur Schule zu kommen. Trotzdem war Esther froh, das Haus zu verlassen, bevor die Konflikte begannen. Wenn sie nicht die Verantwortung gehabt hätte, sich um Pedro zu kümmern, hätte sie keinen Grund gehabt, eilig nach Hause zurückzukehren. Mit 14 Jahren wusste sie bereits, wie man alle Hausarbeiten erledigt und half ihrer Mutter in allem. Das geringe Einkommen der Familie reichte kaum für die Mahlzeiten und neue Kleidung war selten, so dass wohlwollende Nachbarn manchmal Kleidung spendeten. Esther hatte eine große Leidenschaft für die Malerei und zeichnete atemberaubende Landschaften. Sie konnte stundenlang die Natur betrachten und versuchen, sie auf Papier nachzubilden. Ihre Mutter unterstützte dieses Hobby und sparte immer ein wenig Geld, um Farben und Papier zu kaufen, konnte sich jedoch keinen Kunstkurs für ihre Tochter leisten. Das Mädchen akzeptierte die Situation, da sie die finanziellen Schwierigkeiten der Familie verstand, aber in der Schule hegte sie einen großen Traum. Sie mied soziale Kontakte aus Scham, ihre persönliche Situation preiszugeben, sodass sie keine Freunde hatte. Ihre Mitschüler ignorierten sie oder machten sich über sie lustig. Eines Tages, als sie nach Hause kam, fand sie ihren Vater vor, der alles durchwühlte, um Geld für Alkohol zu finden. Dabei schlug er sogar die Mutter, während Pedro unaufhörlich weinte. Von großem Mitleid mit ihrer Mutter und Hass auf ihren Vater erfüllt, fragte Esther: »Warum erträgst du das, Mama? Wie lange soll das noch so weitergehen?« Die Mutter, die gerade Pedro beruhigt hatte, antwortete niedergeschlagen: »Meine Tochter, ich verstehe deinen Zorn, aber wohin sollten wir gehen? Wir haben keinen Ort, an den wir fliehen könnten, und keine Verwandten, die uns aufnehmen würden.« Esther hielt inne, um nachzudenken, und erklärte dann voller Begeisterung: »Eines Tages werde ich eine große Künstlerin. Dann hole ich dich und Pedro hier raus, damit diese schreckliche Situation ein Ende hat. Kann dieser Traum Wirklichkeit werden?« Die Mutter umarmte sie liebevoll und ermutigte sie mit den Worten, dass alle Träume wahr werden könnten, wenn man Hoffnung und Glauben hat. Die beiden saßen lange draußen und schmiedeten Pläne für die Zukunft, die sie sich wünschten. Doch sie mussten ins Haus zurückkehren und waren erschrocken, als sie die völlige Unordnung im Inneren sahen. Esther rannte, um ihre Sachen zu überprüfen, und war schockiert, als sie bemerkte, dass alles zerrissen war und sie nichts Geeignetes für die Schule am nächsten Tag hatte. Als sie ihre Tochter weinen sah, begann die Mutter ebenfalls zu weinen, versuchte aber sofort, sie zu trösten. »Mach dir keine Sorgen, ich werde alles bis morgen reparieren, damit niemand etwas merkt.« Esther schluchzte und fragte sich: Warum tut er das? Warum liebt er uns nicht? Die Mutter versuchte, die Situation zu mildern, obwohl sie wusste, dass das Zusammenleben mit ihrem Mann unerträglich war. Aber sie hatte keinen Ort, an den sie fliehen konnte, und die älteren Brüder drohten, beim Vater zu bleiben, falls es zu einer Scheidung käme. Da die älteren Brüder schon erwachsen waren, richtete der Vater seinen Zorn nicht gegen sie, sondern ließ ihn an der Frau und den jüngeren Kindern aus. Am nächsten Tag zog Esther ein Hemd von Pedro und einen von der Mutter hastig genähten Rock an. Obwohl sie immer noch die Last der Situation spürte, ging sie ein wenig ruhiger zur Schule. Auf dem Weg bemerkte sie Plakate für eine Kunstausstellung, die in der Stadt stattfinden sollte. Sie blieb einen Moment stehen und träumte: Ich würde so gerne die Werke anerkannter Künstler sehen, aber ich habe kein Geld für den Eintritt. Sie holte tief Luft und setzte ihren Weg zur Schule fort, ohne zu ahnen, dass dieser Tag für immer in ihrem Gedächtnis bleiben würde. Zunächst verlief alles normal. Der Unterricht ging seinen Lauf und Esther widmete sich ihren Zeichnungen, wann immer sie konnte, auch in den Pausen.
Sie hatte eine Mappe dabei, um sie zu schützen, musste aber während des Chemieunterrichts an die Tafel gehen. Als sie zur Tafel ging, begannen die Mitschüler über die Flickstellen in ihrer Kleidung zu lachen. Kein Lehrer konnte sie beruhigen. Esther kämpfte mit den Tränen, aber als sie zu ihrem Platz zurückkehrte, stellte sie entsetzt fest, dass jemand ihre Mappe genommen und ihre Zeichnungen im Klassenzimmer verstreut hatte. »Hört auf«, flehte Esther und versuchte, die wenigen unversehrten Zeichnungen zu retten. Nachdem sie aufgesammelt hatte, was sie konnte, rannte sie unter einer Flut von Beleidigungen aus dem Klassenzimmer. Den Rest des Tages verbrachte sie im Krankenzimmer. Die Krankenschwester, die von den familiären Schwierigkeiten Esthers wusste, hatte Mitleid mit ihr. Sie fand das Mädchen weinend im Flur und brachte sie sofort in ihr Büro. Esther war in Panik und verstand nicht, warum ihre Mitschüler so grausam waren. Um sie zu beruhigen, gab ihr die Krankenschwester ein Beruhigungsmittel und versuchte, sie abzulenken. Esther wartete bis zum Ende des Unterrichts, um weiteren Kontakt mit ihren Mitschülern zu vermeiden. Erst nachdem alle gegangen waren, machte sie sich auf den Heimweg und überlegte, wie sie die Schule weiterhin ertragen könnte, wenn die Schikanen anhielten. Auf dem Heimweg sah sie eine Gruppe Jungen aus ihrer Klasse, die einen älteren Mann umringten, der am Boden lag. Er versuchte vergeblich aufzustehen und murmelte unverständliche Worte, die die Jungen noch mehr zum Lachen brachten. »Er ist so betrunken, dass er nicht mal stehen kann«, rief einer von ihnen und löste ein Gelächter bei allen aus. Doch Esther bemerkte sofort, dass der Mann nicht betrunken war. Sie konnte die Anzeichen von Trunkenheit erkennen und war sich sicher, dass er mit einem anderen Problem zu kämpfen hatte. Ihre Klassenkameraden verloren schnell das Interesse an dem Mann und gingen nach ein paar Spötteleien weiter. Esther zögerte nicht und rannte zu ihm hinüber. Er hatte aufgegeben aufzustehen und blieb regungslos am Boden liegen. »Geht es Ihnen nicht gut? Kann ich Ihnen helfen?« fragte sie und kniete sich neben ihn. Der Mann murmelte etwas Unverständliches und zeigte auf seine Tasche, in der sich ein Handy befand. Esther verstand die Situation schnell, nahm das Telefon und rief einen Krankenwagen. Sie legte den Kopf des Mannes auf ihren Schoß und murmelte: »Keine Sorge, alles wird gut. Hilfe ist gleich hier. Ich bleibe bei Ihnen, also haben Sie keine Angst, ja?« sagte sie, um ihn zu beruhigen. Der Mann nickte leicht. Esther sprach weiter mit ihm und hielt ihn wach, bis der Krankenwagen eintraf. Esther hatte in einem Film gesehen, dass es wichtig war, eine Person in einem kritischen Zustand wach zu halten. Sie beschloss, das Gelernte anzuwenden und sprach ununterbrochen. Sie erzählte von ihren Problemen zu Hause, ihrer Leidenschaft für das Malen, dem schwierigen Tag in der Schule und wie verletzt sie sich durch die Worte ihrer Klassenkameraden fühlte. Als der Krankenwagen ankam, versprach Esther, ihn im Krankenhaus zu besuchen, sobald sie konnte. Am Wochenende ging sie direkt ins Krankenhaus. Sie kannte seinen Namen nicht, aber durch die Beschreibung seines Aussehens und das Datum seiner Einlieferung konnte sie die Station ausfindig machen, in der er lag. Als sie das Zimmer betrat, sah sie, dass es dem Mann bereits besser ging. Sie begrüßte ihn schüchtern und entschuldigte sich dafür, nichts für ihn mitgebracht zu haben. »Danke für alles, mein liebes Kind«, sagte er mit einer Mischung aus Dankbarkeit und Scham in den Augen. »Du bist sehr großzügig. Schreib mir bitte deinen Namen und deine Adresse auf einen Zettel. Ich möchte sicherstellen, dass ich den Kontakt zu dir nicht verliere. Ach, und nimm die Visitenkarte, die auf dem Nachttisch liegt. Damit hast du kostenlosen Eintritt zu einer Kunstausstellung, die gerade in der Stadt stattfindet.« 2 Wochen später besuchte Esther die Ausstellung mit ihrer Mappe voller Zeichnungen. Beim Betreten war sie von dem Ort begeistert und bald kam der Mann, dem sie geholfen hatte, auf sie zu. »Hallo, mein liebes Kind, ich habe auf dich gewartet. Gefällt es dir hier?« fragte er mit einem Lächeln. »Vielen Dank, ich habe davon geträumt, hier zu sein«, antwortete sie, fasziniert von der Atmosphäre. »Mein Name ist Herr Jonas. Ich bin Besitzer einer Kunstgalerie in der Hauptstadt und ab heute bist du mein Gast bei all meinen Ausstellungen. Außerdem möchte ich dir von Herzen danken. Ich habe alle deine Malkurse bezahlt. Jetzt liegt es an dir, diese Chance zu nutzen.« Bei diesen Worten konnte Esther ihre Tränen nicht zurückhalten. Sie bedankte sich gerührt, während Herr Jonas sie liebevoll ansah. »Weine nicht, mein Kind.
du solltest glücklich sein. Ach, und du hast mir noch nicht deine Zeichnungen gezeigt. Esther lächelte und reichte ihm ihre Mappe. Nachdem er die Zeichnungen betrachtet hatte, sagte Herr Jonas aufrichtig: »Du hast Talent, mein liebes Kind, ein außergewöhnliches Talent.« Innerhalb von weniger als 2 Jahren hatte Esther bereits ihr erstes Werk in einer der Galerien von Herrn Jonas ausgestellt. Ihre Gemälde wurden schnell verkauft und mit dem Geld konnte sie eine Wohnung für ihre Mutter und ihren Bruder mieten, um der toxischen Umgebung ihres Vaters zu entkommen. Herr Jonas blieb Esther nahe und behandelte sie wie eine Enkelin. Als sie ihren Abschluss machte, war sie bereits eine anerkannte junge Künstlerin. Bald verließ sie ihre Heimatstadt und zog in die Hauptstadt, wo sich eine Welt voller Möglichkeiten eröffnete. Trotz der Veränderungen fühlte sie sich erfüllt, denn die Menschen, die sie liebte, waren an ihrer Seite und das Leben, von dem sie immer geträumt hatte, war endlich in greifbarer Nähe. Esthers Geschichte lehrt uns, dass wir unabhängig von unserer finanziellen Lage das Leben anderer durch einfache Gesten der Güte verändern können. Außerdem zeigt sie uns, dass das Gute, das wir tun, unerwartete und bedeutungsvolle Belohnungen bringen kann. An unsere Träume zu glauben, ist essentiell, um unsere Ziele zu erreichen und Glück zu finden. Wenn wir uns erlauben zu träumen, visualisieren wir eine bessere Zukunft und motivieren uns aktiv zu handeln, um sie zu verwirklichen. Kommentieren Sie unten, was Sie von dieser Geschichte halten und aus welcher Stadt Sie uns zusehen. Hinterlassen Sie ein Gefällt mir und abonnieren Sie unseren Kanal, damit wir gemeinsam eine große Gemeinschaft aufbauen können, die inspirierende Geschichten teilt. Vielen Dank fürs Zuschauen.